Okay, dann hör gut zu. Ich erzähl dir jetzt mal von dem Abend, an dem Midnight dachte, er wäre der geilste Bastard im ganzen verdammten Schattenloch. Wir standen da. Alle mit letzter Hoffnung umzingelt von Dunkelheit, Blut und diesem widerlichen Gefühl, dass gleich irgendwas richtig schief geht. Und Midnight, der stand da, ganz ruhig, mit diesem ekelhaften, überheblichen Grinsen, als hätte er uns schon begraben, bevor überhaupt einer den ersten Schlag gesetzt hat. Und dann sagt er einfach, ganz locker: Ich kann euch alle innerhalb von 5 Minuten auslöschen. Große Worte, noch größeres Maul. Dann fing dieser Freak an zu zählen. 1! Klassur! 2! O'Hara! Und ich weiß noch, dass ich in dem Moment nicht mal geschockt war. Eher so: Ach, du willst das wirklich durchziehen? Na dann komm, zeig's mir. Ich hab ihn hässliches Arschloch genannt. Hab ihm gesagt, er hätte Stil, wenn er nicht so ein widerlicher Dreckskerl wäre. Und dann bin ich auf ihn los. Nicht kopflos, nur wütend genug, dass es Spaß gemacht hat. Ich wollte sein beschissenes Grinsen ausradieren, diesen Countdown in seiner Kehle ersticken. Und dieser Mistkerl packt einfach meinen Hammer, meinen verdammten Hammer! Mit so einer Leichtigkeit, dass ich ihm in dem Moment am liebsten direkt die Finger einzeln abgebissen hätte. Dann grinst er und sagt: Und bevor ich überhaupt richtig begreifen kann, haut er mir mein eigenes Scheißding direkt die Fresse. Knochen, Blut, dieses widerliche Knacken. Ich bin auf die Knie gegangen. Alles hat gerauscht. Mein halber Schädel war nur noch Schmerz und mein Auge voll rotem Nebel. Weißt du, was mich daran am meisten angepisst hat? Nicht mal der Tod, nicht mal das Blut, nicht mal, dass dieser Freak mich erwischt hat, sondern dass es so beschissen unelegant war. Ganz ehrlich, wenn ich schon krepiere, dann doch nicht so. Nicht mit meinem eigenen Hammer, nicht mit so einem billigen Drecksabgang. Ich hab ihn trotzdem angelacht, hab ihm gesagt, dass das gut war. Dass er mich auslöschen soll und nicht nur meine hübsche Fresse ruinieren. Und ja, ich hab sogar noch an einen letzten Kuss gedacht. Was? Wenn ich schon sterbe, dann wenigstens mit Stil. Aber nein, der Mistkerl nimmt den Hammer nochmal und macht meinen Schädel endgültig zu Brei. Nicht mal mein Tod war elegant, das muss man auch erstmal schaffen. Und hier wird's interessant, weil das noch nicht das Ende war. Leid, dieser verdammte Eremadier dreht die Zeit zurück, reißt uns diese 5 Minuten aus dem Rachen der Hölle. Und plötzlich stehen wir wieder da, genau an diesem Punkt, wo Midnight noch glaubt, er hätte alles unter Kontrolle. Nur diesmal wussten wir, was kommt. Nur ich wusste vor allem eins: Jetzt ist persönlich, nicht wegen der Welt, nicht wegen den anderen, nicht wegen dieser ganzen Heldenscheiße, wegen der Frechheit, mich so sterben zu lassen. Und als ich ihn da wieder sah mit meinem Hammer in der Hand, hab ich ihn einfach nur angegrinst und gesagt: Gib mir meinen Scheißhammer wieder. Da war sein schönes Spiel vorbei. Er warf ihn. Ich wich aus! Das Ding schlug in den Boden und ich hab gelacht. Und sauer war herrlich. Er schlug zu, brüllte und ich hab ihn provoziert, hab ihn tanzen lassen, hab ihm in die Rippen geschlagen, in den Bauch, genau da, wo's weh tat. Hab ihm gesagt, er sei zu langsam, hab ihn ausgelacht, bis er nur noch rot sah. Und dann kam dieser eine Moment, dieser schöne, kleine Cluster-Moment, wo er alles auf einen Schlag setzen wollte. Verzweifelt, blind, voll Hass.
mich noch erinnert. An das Knacken, an meinen Schädel, an den Moment, wo er nicht mal gezögert hat. Und dann habe ich ihm gesagt, dass ich ein fairer Kerl bin. Dass ich ihm genau das zurückgebe, was er mir geschenkt hat. Und dann habe ich ihm den Hammer ins Gesicht geschlagen. Einmal hart genug, dass alles in ihn endlich Ruhe gegeben hat. Stille. Sein Körper sackt zusammen und ich steh da, atme schwer und lache. Dieses kalte, zufriedene, echte Lachen. Weil manche Rechnungen muss man einfach selbst begleichen. Und ganz ehrlich, Midnight war ein guter Gegner, schnell, arrogant. Aber am Ende war er eben doch nur ein Bastard, der dachte, mein eigener Hammer würde mich brechen.